Hallo, ich bin Manuel Delta Oscar 5 Tango Yankee und Entwickler des Online-Logbuchs TycoSL. Heute zeige ich euch kurz, was ihr alles mit WSJTX und TycoSL anstellen könnt, denn es gibt einige Funktionen, die es sehr einfach machen, mit WSJTX und TycoSL zusammen QSOs zu loggen. Zum einen habe ich jetzt gerade WSJTX auf, sowie auch TycoSL Desktop. Das benötigt ihr dafür, dass ihr die Verbindung zur WSJTX hinbekommt. In dem Fall ist es jetzt Version 0.6.1. Im Hintergrund seht ihr auch noch hier unten den Wasserfall von meiner SDR-Software. Ich empfange jetzt gerade nur und kann demnach nicht senden, aber die Funktionalitäten zum QSO-Loggen sind exakt die gleichen, nur dass ihr halt auch wirklich ein QSO dann geführt habt und nicht so wie ich nur ein Callsign eingibt. Und zwar, es geht damit los, ihr geht auf @QSO, um ein neues QSO zu loggen. Dann seht ihr sofort, dass hier unten sich das WSJTX verbunden hat. Und ihr seht auch direkt, in WSJTX sind jetzt hier zwei Callsigns oder ein Callsign mit zwei Vorkommnissen direkt schwarz geworden. Das liegt daran, dass TycoSL nun alle Callsigns, die ihr in eurem Logbuch habt, in WSJTX markiert hat. Somit seht ihr sofort auf einen einzigen Blick, welche Callsigns ihr schon gearbeitet habt und könnt dann euch die raussuchen, die ihr noch nicht habt in eurem Log. Das wäre der erste Vorteil beim Nutzen von TycoSL Desktop. Das nächste ist, wenn ich jetzt hier zum Beispiel ein QSO mit DO7 MEG haben möchte, ich mache einen Doppelklick drauf, dann ist das Ganze mal im DX-Call ja angehakt und ich sehe sofort, hat er das Rufzeichen übernommen in meinen Logger und zeigt mir direkt an, dass das ein deutsches Callsign ist. Mache ich das jetzt zum Beispiel bei dem hier. DX-Call ist hier drin. Er hat es übernommen. PA5COR. Und man weiß sofort, es kommt aus den Niederlanden das Rufzeichen. Soweit, so gut. Das wären erstmal die Komfortfunktionen. Einfach während des Loggen. Und als nächstes kommen wir jetzt zum eigentlichen Loggen des QSOs. Ihr habt hier einfach euren Logger auf. Unten steht auch, dass das Ganze verbunden ist. Jetzt könnt ihr hier unten noch das Autosave abhaken, wenn ihr nicht wollt, dass das QSO automatisch gespeichert wird. Ich mache das jetzt einfach mal zum Zeigen. Wir sagen jetzt mal, wir haben jetzt ein QSO gefahren, sind das Ganze durchgegangen, haben 73 gegeben und haben jetzt das Logging-Fenster offen. Wir können jetzt hier wahrscheinlich noch was anderes drin stehen. Aber jetzt haben wir hier unsere QSO-Details, gucken nochmal drüber, ja, okay, so wollen wir es speichern, klicken auf OK. Und schon seht ihr, das Rufzeichen ist übernommen worden, das Comment wurde übernommen, der Name sowie auch der RST und RST Received werden auch übernommen, sowie die Uhrzeit, die Zeit, der Mode, das Band, das ist 80 Meter gewesen, sowie auch der Locator und die Frequenzen. Das heißt, mit einem Klick hat er automatisch alles übernommen und wir können jetzt einfach auf Speichern klicken, um das QSO abzuspeichern. Wir können aber auch was anderes machen, nämlich wir können einfach Autosave anlassen. Dafür gehe ich aber nur mal auf die Seite drauf, hat sich verbunden, Autosave ist an und sobald wir jetzt auf Log QSO klicken, beziehungsweise nehmen wir mal einen anderen, nehmen wir mal den hier, als übernommen, von wo kommt der? Aus Dänemark. Jetzt klicken wir auf Log QSO. Ich gebe jetzt hier mal noch einen Namen ein, einfach damit man sieht, dass das Ganze gut übernommen wird. Und noch ein RST von -10 zu 5. Klicken auf Speichern. Er übernimmt es und er hat alles erfolgreich abgespeichert. Nur einem einzigen Klick. Gehen wir jetzt auf das Logbuch wieder zurück. Sehen wir hier, ist unser Kontakt mit Dänemark gespeichert. Er hat alle Daten übernommen, den RST Send und Received, das Callsign, den Namen, das Kommentar, Datum, Uhrzeit, wie auch den Locator. Alle Felder, die wir drin hatten, sind übernommen worden, automatisiert. So könnt ihr relativ schnell mit WSJTX und TycoSL Desktop QSOs fahren und könnt die direkt automatisch in euer Logbuch übernehmen lassen. Und ihr habt noch ein paar Komfortfunktionen, während ihr das Ganze loggt, wie zum Beispiel das Markieren der schon gearbeiteten Callsigns, was sehr, sehr praktisch sein kann. Gravity.